Moin und herzlich willkommen zu einem neuen Filmchen. Ja, ich habe seit 4 Wochen keinen Film mehr eingestellt bei YouTube. Ich hatte so viel zu tun, dass ich irgendwie keine Ambition hatte, da in die Richtung auch noch irgendwas zu machen. Ich bin beim Hanomachweih gewesen und ja, die Bremsen sind an der Hinterachse soweit fertig, alles neu gemacht, die Beläge und die Radbremszylinder eingebaut. Das sieht doch schon mal gar nicht schlecht aus, oder? Was meint ihr? Nieten alle drin. Und zwischendurch habe ich dann noch Brennholz gemacht. Und ja, da war irgendwie keine Zeit für irgendwas. Letztes Wochenende war ich dann mal wieder draußen unterwegs. Das Filmchen kommt dann demnächst, in ein paar Tagen. Ja, und jetzt werden wir uns erstmal stärken. Meine Frau hatte mir was mitgebracht. Ahoi Brause. Profi Brause Waldmeister. Den werden wir uns jetzt erstmal schön genehmigen. Kommt passend auch im Kühlschrank. Prost auf euch. Prickelnd sauer, ja, das umschreibt es richtig. Und Waldmeistergeschmack, das ist doch was Feines. Ja, ich hoffe, euch war das nicht langweilig in den 4 Wochen, wo hier nichts kam. Aber ich habe schon gesehen, einige haben sich auch dann mal ältere Filme angeguckt. Das ist auch gut so, weil da gibt es eigentlich genug zu gucken. Ich weiß gar nicht, wie viele Filme sind da jetzt? Über 600. Ich glaube, da kann man auch so zwischendurch mal gucken. Ne? Ja, sonst gibt's nichts Gutes, außer der Herbst ist da. Die Tage werden kürzer. Die Temperaturen werden angenehmer. Wollpullover schon wieder an und die Mütze wieder auf. Ja, jetzt ist es richtig angenehm. Also ich find's gut. Herbst, schön. Die Farben langsam. Es verfärbt sich alles. Die Blätter rieseln langsam. Genau meine Jahreszeit. Auf jeden Fall, ich wünsche euch jetzt noch einen schönen Tag. Und bis demnächst hier in diesem Kino. Macht's gut.